Ich begrüße Sie auf das Herzlichste zu meiner Präsentation, in der ich Ihnen meinen Weg für eine selbstständige, aber auch aufregende und zukunftsorientierte, solide Tätigkeit zeigen und nahebringen möchte und Sie auch gern auffordere, diesen Weg mit mir gemeinsam zu gehen. Zu Beginn ein kleiner Hinweis, insbesondere für meine englisch sprechenden, französisch sprechenden, spanisch sprechenden und russisch sprechenden Freunde, aber auch für alle deutsch sprechenden Besucher. Den Text der Präsentation können Sie herunterladen, klicken Sie dafür auf Ihre Flagge über dem Video. At the beginning, a little hint. You can download the text of the presentation in your language. To do this, click on your flag above the video. Au début, un petit indice. Vous pouvez télécharger le texte de la présentation dans votre langue. Pour ce faire, cliquez sur votre drapeau au-dessus de la video. Al principio, una pequeña pista. Puede descargar el texto de la presentación en su idioma. Para hacer esto, haga clic en su bandera encima del video. В начале немного намека. Вы можете скачать текст презентации на вашем языке. Для этого нажмите на свой флаг над Video. Was brauchst du, um gesund, zufrieden, selbstbewusst und glücklich zu leben? Wie du das erreichen kannst, das zeige ich dir. Mein Name ist Dr. Ingenieur Peter Wehnert und ich bin 69 Jahre alt. Unsere heutige Zeit ist einerseits sehr aufregend, stressig, nicht immer fair, widersprüchlich, verletzend, gefährlich und immer mehr von Individualität und Egoismus geprägt. Sie entspricht andererseits nur für wenige das, was jedem, der auf dieser Welt geboren wird, zusteht, nämlich Gesundheit, Zufriedenheit, Selbstbewusstsein und ein glückliches, sorgloses Leben. Manche geben für ihr Leben immer nur anderen die Schuld. Manche glauben, dass die Gesetze des Zusammenlebens nur für andere gelten, aber nicht für sie selbst. Manche glauben, wir brauchen überhaupt keine Regeln des Zusammenlebens und jeder kann tun und lassen, was ihm gerade in den Sinn kommt. Aber genau dieses Denken ist falsch. Genau dieses Denken hilft nicht, unsere Probleme zu lösen, sondern eher zu verschärfen und die Unterschiede zwischen glücklichen und unglücklichen Menschen zu vertiefen und endet in Streit, Neid und Chaos. Aber unabhängig von den äußeren Umständen, die jeden umgeben und beeinflussen, ist zuerst jeder selbst für sein eigenes Leben verantwortlich und kein anderer. Jeder hat seine persönliche Meinung zu Politik und Wirtschaft, die ja in großem Maße unser aller Leben beeinflussen und sehr oft auch in unser eigenes Leben eingreifen, uns vor neue Entscheidungen stellen und zwingen, Veränderungen in unserer Entwicklung einzuleiten. Aber haben wir einen Anspruch darauf, dass bei Änderungen uns die gebratenen Tauben von allein in das Maul fliegen? Nein, garantiert nicht, sondern wir allein sind verantwortlich, wie unser Leben weiter verläuft. Und entsprechend des Entwicklungsstandes der Gesellschaft sind eben möglicherweise die bisherigen Tätigkeiten, mit denen wir unser Leben gestalteten, nicht mehr vorhanden. Und vielleicht können wir auch nicht mehr darauf hoffen, dass uns andere neue Jobs geben. Aber ist es nicht oft auch die Bequemlichkeit, einen völlig neuen Weg zu beschreiten? Denn so wie Tätigkeitsfelder im Laufe der Entwicklung wegfallen, entstehen neue, die auch uns vor neue Herausforderungen stellen. Wer das nicht erkennt, darf sich dann auch nicht beschweren, dass sein Leben eben nicht seiner Vorstellung entsprechend verläuft. Im Gegenteil, er muss sich die Frage gefallen lassen, was hast du denn persönlich dazu beigetragen? Aber genau an dieser Stelle will ich mit Portellen jedem, der es möchte, einen Weg für seinen Neuanfang seines Lebens aufzeigen. Mein Projekt ist in einer Art strukturiert, dass jeder die Ziele erreichen kann. Gesundheit, Zufriedenheit, Selbstbewusstsein und Glück. Wie jeder habe auch ich in meinem Leben viele Erfahrungen machen können. Ich bin selbst mehrfach entlassen worden, habe eine eigene Firma aufgeben müssen, war arbeitslos, aber hatte andererseits auch viele gute Tage in Firmen. Nun als Rentner will ich gern dazu beitragen, auch anderen zu helfen, aus misslichen Lebenslagen herauszukommen. Deshalb habe ich mich mit vielen neuen oder immer mehr in Mode kommenden Vertriebsmechanismen befasst,
die insbesondere im Dienstleistungssektor in den letzten 75 Jahren entwickelt wurden. Gerade der Vertrieb von Dienstleistungen ist eine echte Alternative gegenüber Festanstellungen in Produktionsbetrieben, die noch mehr durch die Digitalisierung in den künftigen Jahren verschwinden werden. Dabei hat man die Alternative als Affiliate oder Einzelkämpfer, Produkte für Firmen auf Provisionsbasis zu vertreiben, oder man baut sich ein Netzwerk von Partnern auf, sodass man nicht nur die eigene Vertriebsprovision erhält, sondern durch den Aufbau des Partnernetzes auch am Umsatz der Partner beteiligt wird. Dabei zeigt Portl, wie man seine Strategie gerade im Aufbau seines eigenen Netzwerkes am stärksten entwickelt. Jeder kennt Aktien und weiß, dass Aktien eines Unternehmens sowohl mächtigen Gewinn, aber auch totalen Verlust des eingezahlten Kapitals mit sich bringen kann, wenn die Firma zum Beispiel pleite geht. Also ist derjenige, der die Aktien nicht nur von einer Firma, sondern von verschiedenen Firmen kauft, besser gerüstet, weil der Umstand, dass alle Firmen gleichzeitig Insolvenz anmelden müssen, sehr unwahrscheinlich ist. Noch besser sind die Aktionäre aufgestellt, die Aktienfonds, in denen viele verschiedene Firmenaktien gehandelt werden, besitzen. Der Untergang einer Firma in diesem Fonds schmälert zwar den Gewinn, aber führt niemals zum Totalverlust. Und genau das habe ich auf meine Geschäftsvorstellung angewandt. Nicht nur ein Network anzubieten, sondern aus den genannten Zielbereichen mehrere, sodass im Falle eines schwarzen Schafes, was natürlich immer passieren kann und vor dem man auch keine 100%ige Sicherheit hat, trotzdem eine Sicherheit für den weiteren persönlichen Erfolg vorhanden bleibt. Dabei habe ich strikt darauf geachtet, was es für Firmen sind, welche Reputation sie haben, wie lange sie erfolgreich am Markt existieren, wie die Vergütungspläne sind und vor allem, ob die Produkte für mich persönlich Nutzen bringen. Denn nur derjenige wird Erfolg haben, der Produkte nicht nur anbietet, sondern auch Erfahrungen, die er selbst mit diesem. Wir haben also 4 Bereiche, die wir in unserem Leben für uns, aber auch unsere Familien absichern wollen. Gesundheit, Zufriedenheit, Selbstbewusstsein und Selbstbestimmung, Glück. Wir möchten gern unabhängig von anderen sein, unseren Weg selbst gestalten und unsere Zeit für uns nutzen. Wir möchten auch nicht, dass uns vorgeschrieben wird, wie, wann und wo wir arbeiten. Fangen wir also mit der Umsetzung an. Bereich Gesundheit. Die Grundvoraussetzung für einen leistungsstarken Körper, für Wohlbefinden und Zufriedenheit ist unsere Gesundheit. Geht es unserem Körper schlecht, geht es auch unserem Geist schlecht. Sind wir nicht leistungsfähig und werden nicht viel bewerkstelligen. Portl schlägt dazu 2 Netzwerke vor, von 2 Firmen, die auf diesem Gebiet führend sind. Einmal ist es sauberes und schadstofffreies Wasser, welches unsere Zellen benötigen und unser oft schlechtes Säure-Basen-Verhältnis wieder in Ordnung bringen. Zum Zweiten sind es 5 Nahrungsergänzungsmittel, bestehend aus Proteinen für die Zellernährung und die unsere Stammzellen wieder aktivieren, aus Omega-3 und 6 Bestandteilen für die Reinigung unserer Blutgefäße, aus Immunwirkstoffen, die unser Immunsystem stärken und aggressive Viren und Bakterien bekämpfen, aus Wirkstoffen, die eines unserer wichtigsten Organe, den Darm, regenerieren und die Darmflora wieder auf Vordermann bringen, und zum Schluss natürliche Substanzen, die unsere Haut von innen und außen pflegen und den Alterungsprozess auf natürliche Weise verlangsamen. Unser zweites Ziel ist unsere Zufriedenheit. Der zweite Bereich ist unsere Zufriedenheit, unsere Ausgeglichenheit und Stresslosigkeit, die sich auch auf unser ganzes Wohlbefinden und unser Glück auswirken. Was beruhigt uns am meisten? Ein ausgeglichenes Konto. Denn man kann noch so viel Sport treiben und versuchen, sich gesund zu ernähren. Wenn es am Geld fehlt und man jeden Cent 3-mal umdrehen muss, wird man vor Ängstlichkeit den nächsten Tag fürchten. Und ich weiß, wovon ich spreche. In Portl stelle ich Ihnen 2 Netzwerke vor, die sich beide mit neuen Kryptowährungen befassen und im Zuge der Digitalisierung und der Blockchain-Technologie in immer stärkerem Maße am Markt etablieren werden. Schauen Sie auf den Bitcoin, der trotz einiger stürmischer Zeiten auf das Ausgangsniveau vor 10 Jahren auch heute noch mit einer unwahrscheinlichen Kapitalsteigerung nicht zurückgefallen ist. Gegenwärtig pendelt ein Bitcoin zwischen 7.000 und 9.000 Euro. Ursprünglich haben Sie ein Bitcoin für 20 Cent erhalten. Wenn Sie also 2009 nur 20 Cent investiert hätten,
wären daraus heute 8.000 Euro geworden. Ein schönes Ergebnis, trotz aller Widersprüchler, Zweifler und Schwarzmaler, oder? Erkennen Sie das Potenzial, was Ihnen eventuell auch nur mit kleinen Investitionen für Ihre Zukunft durch die Finger rennt, wenn Sie es nicht wagen. Und auch hierfür gibt es für die Vermittlung an Ihre Partner Geld, welches Sie auch heute schon nutzen können. Wie oft haben Sie schon davon geträumt, wie schön es wäre, Ihr eigener Chef zu sein, von keinem bevormundet zu werden, zu arbeiten, wann, wie und wo Sie wollen, selbst zu entscheiden, was Sie tun und genügend von dem zu haben, was die Kostbarkeit in unserem Leben darstellt, nämlich Zeit zu haben für die schönen Dinge des Lebens. Wie oft sind Sie dabei gescheitert und was waren die Gründe dafür? Weil Ihre vorhandene Euphorie nach den ersten 10 gescheiterten Gesprächen wie ein Kartenhaus zusammenfiel? Weil Sie an Netzwerke gerieten, bei denen nach kurzer Zeit die Geschäftsleitung mit den Einnahmen auf Nimmerwiedersehen verschwand und Sie möglicherweise das letzte Ersparte dabei verloren? Weil Ihr Freundes- und Bekanntenkreis Sie als unbelehrbaren Träumer empfanden und sich von Ihnen abwandten? Weil Sie letztlich nicht mehr an sich selbst glaubten und immer mehr verzweifelten? Kennen Sie diesen Zustand des Selbstzweifelns an der eigenen Leistungsfähigkeit? Aber oftmals waren es nur technische Gegebenheiten, Unerfahrenheit, die Sie hinderten, erfolgreich zu werden und Ihr Selbstbewusstsein zu stärken. Und je unsicher Sie wurden, umso mehr schwand Ihre Erfolgswahrscheinlichkeit. Ein Teufelskreis. In Porteln empfehle ich Ihnen ein Network Marketing, bei dem Sie mit keinem oder wenig Kapitaleinsatz Tools, die jeder braucht, in die Hand bekommen, die einen Marktauftritt erst ermöglichen und rasant beschleunigen und Ihren Erfolg und Ihr Selbstbewusstsein stärken werden und ganz nebenbei auch deren Vermittlung lässt Sie Geld verdienen. Schauen wir jetzt auf den letzten Teil dieser Präsentation und Ihr letztes Ziel, Ihr persönliches Glück. Glück ist etwas sehr Persönliches. Ein Reisbauer in Asien ist glücklich über eine gute Reisernte und insbesondere, dass er dadurch die Ernährung seiner Familie gewährleistet. Ein Fußballfan ist glücklich, wenn sein Verein das Spiel gewinnt und sich dadurch in der Liga in die oberen Ränge einordnet. Fast jeder deutsche Mann ist glücklich über sein neues Auto und die meisten Frauen über ein paar neue Schuhe. So könnte man die Glückseligkeit an vielen Beispielen weiter belegen. Für mich war und ist Glück immer ein Zustand vollster Zufriedenheit, vollster Ausgeglichenheit, ein Gefühl der Würde, der Lebensfreude, der Gesundheit, der Sorglosigkeit, welcher auf unbestimmte Zeit meines Lebens anhalten soll. Und kommt dieser Zustand mal ins Schwanken, dann hilft nicht Reden und Jammern, da hilft nur Handeln, bis er wiederhergestellt ist. Glück ist für mich in diesem Sinne das höchste aller Ziele, denn es schließt alle anderen ein. Ich möchte, dass Porteln für Menschen eine Plattform wird, die das Erreichen eines persönlich und für die Familie ausgeglichenen und glücklichen Lebens ermöglicht. Entscheidend dabei ist, dass der Wille zur Veränderung da sein muss. Wer nichts tut, wird trotz der von mir gegebenen Anleitungen scheitern. Nun liegt es an Ihnen, ob Sie mein Angebot annehmen, Vertrauen zu mir aufbauen und weitere Informationen zu erhalten, um Ihr persönliches Glück in Angriff zu nehmen oder so weitermachen wie bisher. Wenn Sie sich dafür entscheiden, tragen Sie sich jetzt unter dem Video ein und füllen Sie bitte alle Felder aus. Noch ein vorläufig letztes Wort. Ich weiß, dass mein Weg funktioniert. Denjenigen, die schon jetzt Zweifel haben, aber nur mal schauen wollen, bitte ich um ihrer eigenen Enttäuschung wegen die Finger davon zu lassen. Das, was auf Sie zukommt, ist Arbeit und auch Entscheidung eines selbstständigen Unternehmers. Ich kann dabei nur mit Rat und Tat zur Seite stehen. Ihr Unternehmen führen, das können Sie nur ganz allein. Wenn Sie das verinnerlicht haben, dann schreiben Sie sich ein und der unternehmerische und persönliche Erfolg wird über kurz oder lang eintreten. Ich zweifle keinen Moment dran, dass es Ihnen gelingen wird.